Liebe BonnerInnen, ich grüße sehr herzlich alle Menschen der queeren Community und alle, die sich für eine akzeptierende Gesellschaft engagieren. Bonn steht vor einer Woche, in der wir beginnend mit der Pride-Demo und der Kundgebung am 31. Juli dem Thema Pride und queerer Sichtbarkeit besondere Aufmerksamkeit verleihen wollen. Ein breites ziviles Bündnis queerer Organisationen steht hinter diesem Aktionstag. Ich danke GAP in Bonn, der AIDS-Hilfe Bonn, Schlau Bonn, dem Queer-Referat der Uni und allen, die sich hier einbringen für dieses Engagement. Traditionell hätte das Thema am 7. August beim Sommerfest Beethovens Bunte, das von Rhein Queer Bonn organisiert wird, erneut Aufmerksamkeit erfahren. Aus Verantwortung und um gesundheitliche Risiken zu vermeiden, haben sich die VeranstalterInnen entschlossen, den traditionell am 1. August-Wochenende stattfindenden Bonner CSD in diesem Jahr nicht auszurichten. Beethovens Bunte steht für Vielfalt und für die Akzeptanz, Anerkennung und Wertschätzung aller Lebens- und Liebensweisen. Am 7. August hätten wir im Herzen unserer Stadt die Diversität von Bonn gefeiert. Zugleich wäre mit dem Sommerfest der queeren Community der Münsterplatz Forum für Information, Beratung, Unterhaltung und Begegnung rund um das Beethoven-Denkmal geworden. Es freut mich, dass mit der Pride-Demo und dem Sommerfest Beethovens Bunte in Bonn eine starke Bewegung gegen Homo- und Bifeindlichkeit sowie Inter- und Transfeindlichkeit Präsenz zeigt. Auch ich werde zu beiden Anlässen die Regenbogenfahne hissen. Sie ist Ausdruck meiner Solidarität und Wertschätzung als Oberbürgermeisterin, denn Bonn steht für Weltoffenheit, Respekt und Akzeptanz. Da, wo uns dies noch nicht gelingt oder da, wo diese Haltung angegriffen wird, stehen wir fest zusammen, um deutlich zu machen, dass wir uns nicht einschüchtern und auch nicht verunsichern lassen. Gerade als deutsche UN-Stadt, in der Menschen aus fast allen Ländern der Welt im Einklang miteinander leben, muss Diversity großgeschrieben werden. Menschen mit unterschiedlichen sprachlichen, religiösen, kulturellen Hintergründen und Menschen verschiedener Lebens- und Liebesweisen bereichern unser Miteinander. Darauf können wir zu Recht stolz sein. Happy Pride!